Schönen guten Tag, herzlich willkommen. Neue Episode Spritify. Saleti miteinander. Hoi zusammen. Ich grüße euch. Was habe ich? Oh ja. Es wird langsam vulgär bei uns. So, wir sind mal bei dem verregneten, was ist für ein Tag? Mittwochabend sind wir mal zum Casino gegangen. Aber es steht immer noch Opening Soon, seit 5 Monaten. Also Rockstars, wir wären froh. Sind immer noch am Umbauen. Oh, was hast du für Hupen? Karten haben sie falsch gedruckt. Neue Hupen. Sag mal. Ja. Was hast du jetzt? Doppel-D? Ist aber ganz geil. Ist das Conny's So. Hupenhupi? Hey, das wäre aber geile Hupi, nicht? Wenn man sich könnte selber definieren. Aha, ja. Das kommt noch. Also, wenn wir ein Missionli machen, Ah ja, richtig, Jawohl. genau. Also, Start mal eins. bevor wir da schon sterben. Öl ins Feuer. Öl ins Feuer, tust du sie starten? Ja, tönt gut. Ja. Oder? Schon, Ja. Knot ist beigetreten. Hat man das vorher schon gesehen? Was ist der? Aha. Schulti, wie Normal geht geht jetzt. Connys Hupenmelodie? Ich habe es vergessen. Ah ja. Very nice. Also, Das Chöppli gekommen. So. Vom Knot. Öl ins Fire. Da können wir mit dem Digitron das Missionli starten. Hä? Ah. Hast du ihn auch eingeladen? Ja. Aha. Munition kaufen. Ja, habe ich auch noch müssen. Also wir müssen noch erwähnen, wir spielen jetzt mit dem neuesten Update 1.11, glaube ich. Jawohl. Sogenannte Business Update. Ihr seht so die schöne Kleidung vom Schulti und vom Knot. Sonst haben wir nichts gekauft. Fahrzeug, Flugzeug, irgendetwas. Bis jetzt noch nicht. Das Nö. Geld fehlt allen anderen. Geld fehlt. Ja. Digitron kommt der auch noch? Sicher hast du ihn eingeladen? Also Stillladung. 180.000 Ah, habe ich gut. Ja, unser Digitron spielt So, auch wieder mit. Ihr ja, kennt also. ihn aus der letzten Episode. Im Beach-Outfit. Unterstützt uns ein bisschen. Also, los geht's! Hast du gesehen, wie weit Was das ist? müssen wir machen? Nein. Weit. I don't know. Still den Tanklaster? Nein, das ist doch meistens in der Stadt. Hä? Aha, 4 Kilometer. Ja. Easy! Lockero. La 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 la. Lass mich einsteigen. Ja, steig doch ein. Du stehst nur so komisch nebendran. Hä? Irgendetwas ist da sehr speziell. Der Digitron Wie bist du ja stehen geblieben? Was ist mit mir? Ja, ich habe irgendwie. Ah! Ah, jetzt. Ich habe Pantomime gemacht. Du hast mich rausgerührt. Oh. Was ist jetzt? Nein, das ist Monsieur? aber nicht flott. So, Aha. jetzt darfst du fahren. Ich habe zwar nicht gemacht, aber. Hast du lang 3 gedrückt irgendwie? Ja, habe ich. Ah, da rühre ich dich raus. Jawohl. Ah, Aha. gut zu wissen. Jetzt dürft ihr euch darum streiten, wer darf vorlesen. Ja, ich fahre schon wieder leider. Ja, Knot, so. Ja gut. Ja gut. Also, Öl ins Feuer. Wie du vielleicht weißt, gehört dem TP-Konglomerat die Tankstelle bei Ace Liquor. Macht zwar nicht viel Umsatz, aber wenn sich die Gelegenheit bietet, die Zapfsäulen günstig aufzufüllen, dann nutzen wir sie. Sicher. Die Lost haben einen Tanklaster in einem Depot in Harmony. Trevor will, dass du ihn klaust und hierher bringst. R. Jakowski. Wo ist denn Harmony? Keine Ahnung. Das wird uns schön anzeigen. Was heisst das? Der Sind R. wir Tchaikovsky ist ein unterwegs? Tankstellenbesitzer oder was? Ja. Nein, der hat das doch angefordert. Ah, er will den Most klauen vom anderen. Ja, also er will, dass mir für ihn Most klaut, dass er günstig kann Seine Tankstelle auffüllen. Ganz spannend. Jawohl. Ist ja der Rudi Rüssel des Los Santos. So, wir warten auf euch. He? Ja, könnt ihr euch noch grau warten. Wir haben leider noch einen Kilometer. Bin nicht so gut gefahren. Harmony, da ist Harmony gewesen. Harmony? Ja, Ah, da ist die Tankstelle in dem Fall. Wir müssen jetzt auf den Laster holen. Ja. Gehen wir auf den Zügli. Berg rauf. Oh, ist eben schon ein Laster. Oh, der Oh fängt schon an. nein, schau mal die Typen da. Da können wir decken. Ja. Ist gut so. Ja, musst aufpassen. Wir haben ein Teamleben nur. He? Oh nein, was mache ich denn? Wo bist denn du, Thomas? Bist du schon ausgestiegen? Ja, Was soll ich denn Muss da? man Einer ist tot. Ja, den Tank möglichst nicht anschiessen. Ja. Ich habe das Gefühl, ich habe schon ewig nicht mehr Game. Ja, Verwechselst du Tasten wieder? Ja, der kommt komplett im Fall. Das ist nicht lustig. PlayStation Amnesie. Ich verwechsel immer Amnesie und Anämie und Amnestie. Amnesty International. Ja, genau, das auch noch. Oh nein, da kommen schon wieder ein paar. Oh ja. Töff. Sind das Töfffahrer? Ah ja. Ja. Zum Glück, die stürzen gerade. Hey, jetzt habe ich fast einen verschossen. Geht irgendwie mir vorbei. Oh, da kommt schon wieder einer. Ja, wenn er fährt. Das heisst, ah ja, das ist ein Job für mich. Ich habe nämlich noch keinen getroffen bis jetzt. Was geht's denn da genau? Aha. Ja, muss ich nicht mehr schiessen, hä? Haben die es im Griff? Ja. Sterben sind zwar gleich, aber da kommen ja extrem viel. Hier kommt Kurt, ohne Helm und ohne Gurt. Oh, sorry, Dings. So. Ein bisschen Geld sammeln. Aufgepasst, aufgepasst. Ja, fahren wir zusammen, dann können wir besser schiessen, zum ihn begleiten. Können wir gerade den geilen Transporter nehmen. Geile Idee, geile Idee. A-Team Bus. Hast du gesehen, es steht Ron auf dem Tankwagen. Ja. Hat doch da der Ist ja Ron mega noch seine cool. Finger im Spiel. Hat Knoten. So. Also ich fahre mal, hä? Jawohl. Ich halte meine Augen offen, ob da Feinde kommen. Fahrt ein Taxi. Oh! Ja, aufgepasst. Ja, das. Oh shit, ey. Und Schier hat ihn überfahren. Mit deinem Klonhut. Oh, unser Reifen ist am Arsch. Schon. Ich hoffe, wir kommen euch noch nach. Ja, ihr habt uns überholt. Das ist so eine richtige Wohlfühlmission. Ne? So, jetzt haben wir einen Wegpunkt drin. Kein Seich. Was meinst du mich? Wackelst mit dem Arsch da vorne. Also. Shake the booty! Ja, Brasil, oder? Samba, So. Samba. Ja, das. Kommen wir noch kurz ins Motel. Das sind doch deine Dings da, Verrichtungsboxen. Seine Kurtisane. Oh, das war gerade eine Dirne gewesen. Das war die letzte im Kaff da. Oh, 200 Meter. Das war jetzt eine von der schwierigeren gewesen, ja? Ja, schon. Wunderschön. Die, die Missionen kreiert haben, die sind recht irgendwie Tanklastwagen-Fan. Ne? Ich weiss Ja, nicht, wie viel Mal dass sie schon einen scheiß Lastwagen rumgelenkt haben. Liefern den Tanklaster ab oder zerstören die Tanklaster, zerstören die Lieferwagen und. Anhänger. Ja. Vielleicht ändert das alles Was müssen bei wir der die Tankstelle sprengen da? Heiz. Ist dann nur noch Juwelen und was weiß ich. So. Congratulations! Wie Profis haben wir das gemacht. Ja, schon. Wunderbar. Hoffentlich gibt es ein paar Punkte. Super, super! Hoi! 1500, Hua, Dami. Kopf haben wir da lange wieder nie nicht hin. Sollte doch noch Frau und Kinder ernähren. Jacob, 0 Kills. Super. Chris Maradona, du bist voll in der Rage gewesen. Ja? Ja. Sie haben blöd geschaut. Zivilisten umgelegt. Ja, was los. fügen wir da noch an? Wir sind auch noch Nürburgring. unten. Haben wir den auch in der Mitte? Nürburgring. Unten. Habe ich Der noch nicht, tönt ja. gut. Machen wir den? Der tönt so anmächelig. Merken wir. Der tönt lang. Ich kann nicht können drücken, aber Was ist denn da für ein Huren Mais? Hurenmais. ich weiß nicht. Sweet Corn. Flappy Bird kannst du irgendwie spielen mit dem Handy. Flappy Bird. Habt ihr das mal gesehen? Ja. Was im GTA? Dem? Ja, voll. Schon. Oh, Scheiße. Oh, was machen wir? GTA-Rennen? Ja, wieso nicht? Willst du schon Leute einladen? Kann Vier ich? ist doch gut. Wobei kommt zwar eh Ja. nicht. Ja, eben. Der Wartezeit zu lieb, wenn wir das jetzt nicht machen. Ja. Gefährlicher Kurs. Jetzt könnte man so einmal Rallye machen. Aha, ja, theoretisch, ja, aber. Ja, das wäre vielleicht noch ein Geschrei, weißt du? So, links, links! Ja, 10 Kilometer, ja nein, das langt. Okay, sie können ja prekär werden. Könnten wir schon mal noch machen. Aber scheiße ist, wenn wir zu vierten dran sind, oder? Sauer durcheinander. Los ist immer auf der Falsch. Das wird noch lustig. Ja, schon. Ja, das machen wir nachher. Digitron ist schon Rang 10. Voll geil. Geil. Und ich 57. Steigt auf in die Seele von Toten. Ja. Also der Schulte macht kein Selbstgespräch im Fall, sondern der Digitron ist auch bei uns im Teamspeak rein. Aber dafür ist er sonst stumm da im Gameplay. Wenn wir alles gleiche Auto nehmen? Aha. Oh, jetzt ist schon Oh, spannend. nehmen wir Cheetah, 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 Cheetah. Ja, bei mir ist auch spät. Ja, Kannst bei du mir nicht ist zurück. tuned und spät. Cheetah Ja. habe ich aber genommen. Okay. Ich habe den Dings genommen. Adder. Entity. Nein, der Entity. Hey, auf mich wetten, hä? Ich bin ein bisschen Geheimtipp im Moment. Was hast du für einen Karren? Ah, Hä? das ist der Cheetah. Cheetah, ja? Ist das nicht auch Es Harddisk? hat verdammt geile Wege gegeben, jetzt neu. Oh, kann man die auch aussuchen, die neuen? Musst kaufen. Vielleicht Supersportwagen. Halbe müssen wir mal Million. probieren. Ah, beim Rennen kannst du es nicht aussuchen, das haben wir jetzt gar nicht gedacht. Ja, eben nicht. Also, ist doch auch ein Supersportwagen, darum habe ich eigentlich das Ja, ausgewählt. stimmt. Ah, Ja. Leck, allen auf gleicher Höhe, so lässig. Ja? Ey, nein, wer schießt mich da wieder ab? Oh, scheiße. Digitron. Dafür bombe ich euch jetzt weg. Nein, lasst mir doch etwas. Ja, kannst du dann, wenn sie alle wegnehmen. Nein! Jacko hat's verirrt. Ja, aber gröber du. Aber komm wieder. Oh, was ist das? No. Ist das die Nordschleife gewesen, oder wie sagt man dem? Was alle immer verrührt. Nein, grusig, grusig. Schon wieder zuhinterst. Und wer zieht wieder davon? Der Knöti, denke Immer ich. das Gleiche, immer das Gleiche. Ja. Mach ihn fertig. Darum hat er den Verkehr rausgenommen. Nein! Ist das eine Runde? Oh, was ist jetzt da passiert? Hat sie verrührt, Knot? Ich bin schnell ein bisschen auf die Seite gelegen. Aha. Das gefällt mir. Wow, Nein! wer ist denn das gewesen? Voll in die Wand. Ich, nein, voll verklemmt. Ja, das war's wieder. Oh nein. Oh, Digitron no. ist glaub auch irgendwo verklemmt. Hey, nein. Übrigens mit lang Dreieck drücken kann man wieder an den letzten Checkpoint zurück. Ganz geil, ey. Und der Jaco, der Mann der Stunde, fährt davon, du! Du, aber du, es ist noch eine geile Strecke irgendwie, hä? Ja. Was, ja, nein, ich meine es jetzt im Ernst, abgesehen von meinen Skills und so, oder? Ja. Ah! Also jetzt nur die Strecke bewertet, ja. Das ist bei dem Weinfeld da. Zweifelder, hoi! Hey. Weinberg. Weinberg meine ich, ja genau. Rebe. Leck du mir, du, ey. Geil! Sieht so der Nürnbergring aus. Weinbergring. Nürnbergring. Hey, nicht schiessen von hinten. Das hasse ich, wenn man mir hinten rein schiesst. Ja. Hast du letztes Mal etwas anderes gesagt? Ja, was außerhalb vom GTA? Wie? Außerhalb vom GTA meinst du? Aha. Ah, du meinst nur im GTA? Grüsel. Ah, eben. Nein, verpisst! Kabum! Wer macht so etwas? Ich weiß auch nicht. Oh, da ist ein hinter mir. Das gefällt mir gar nicht. Ach, das ist eine Art Huren unfair heute. Hure schuldig, Opfer. Deli nochmal. Hua. Oh, Ah, jetzt bin ich rausgefallen. Mist. Ah, das ist doch ein Frust. Ich hoffe, das Rennen geht noch lang. Ja, es 10 sind doch Kilometer, 3 Runden, ja. oder? Es geht recht lang 7. eigentlich. He? Ja. Hupe. L3. Aber es ist schon geil, es ist schon geil. Es ist nicht mehr so Nein. geil, wie als ich Erster war, aber es ist schon noch geil. Wie ist der erste Scheiße. jetzt? Ja, es ist doch noch geil, ja. Ja, da verstehe ich jetzt mal, dass sie es approved haben. Das erste Mal. Spannend. Ganz. Jetzt könnte aber das Ziel mal kommen. Das ist richtig Need for Speedig. Hey Mann, aber einmal bin ich abgeschossen worden, jetzt sind wir so weit voraus. Das kann ja fast nicht sein. Das ist dein vorsichtiger Fahrstil. Wow, da wird's ja hure enge Sache. Komm da hin. Jetzt habe ich das Gefühl, habe ich ganz Los Santos gesehen. Hey, voll, Ja, ey, gell. das Rennen ist anders geil. Ich komme euch einfach einen Scheissdreck nach, aber sonst... Nein. Ich Arschwichser. Hey, kommt das hure Ziel? Ich glaube doch gar nicht. Nein, No, bleib mal stehen. Kommt noch 1. August feiern mit dir. Nein, Ziel. Oh, das ist das Ziel. Hui. Nein, pisse gut, ey. Säckel, du. Sekku. Jetzt habe ich wieder Jacko Secko. wieder Geld verloren wegen dir. Die Winner-Animation ist hure. Yeah! Sexy. Ja, treibt sie ja hure. Freut sich halt. Nein, sorry. Ey. Fuck. Wie im echten Leben. Ja, aber wegen einer Bombe bin ich jetzt irgendwie Minuten später ins Ziel gekommen. Das war eben eine gut platzierte Bombe gewesen. Nein, voll scheiße. Aber gleich noch huren RPs. Was haben die nie bekommen? Ja, schon. Geile Winnerszene. Hure übertrieben. Ja, voll. Voll krank. Wieso? Bei mir ist gestanden, ich sage Vierte. Saure. Ah, ja gut, dann eigentlich ist noch kurz, hä? Sollen wir den anderen noch machen, die andere Mission? Wie hat die geheißen? Ja. Ja, also. Ja, mal schauen. Weil irgendwie ist es so kurz. Ist noch nicht mal 20 Minuten. Ist doch auch mal etwas. Ja, schon. Mit den Leuten nicht zu plagen. Yes. Er kann ja eine Playlist machen für all die Zuschauer, die wollen durchschauen. Haben wir schon vorbereitet, könnt ihr nur draufklicken. So. Wow, geil. Oh, der Job. Den Laden habe ich noch nicht ausgeraubt. Wo sind ihr? Keine Ahnung im Fall. Ist hier am Laden, ich kann nicht in den Laden. Ich tue den anderen Job noch starten. Hä? Wie hat der geheißen? Tschöpli im Tschöpli. Ich habe Quad geklaut, aber das ist, glaube ich, ein Scheissjob. Ah ja, mach Quad klauen. Weil das sind, glaube ich, gerade irgendwie 4 Quads zum Klauen, oder? Das ist gerade ein guter Job für uns. Schon? Ja. Okay. Ich tue jetzt noch schnell den Laden hier ausrauben. Mach, was du willst. Oh nein, jetzt Oh habe ich no. noch gebracht. Wieso sind wir denn nicht im gleichen Shit drin? Der Digitron, mal schauen, ob der schon da ist. Ja, warte, du nicht mal den Job starten, hä? Ja. Ja, was? Quad Klau, hä? Quad Klau. Hey, $317 ist ja nicht schlecht. Ja. Super, hä? Es lohnt sich richtig. So. Ja, Trophäen. Jetzt muss ich da schnell den Berg drauf. Ah, schwer. Sehr schwer. Meine Freunde, die GTA spielen. Manchmal kommt einfach nichts und du weißt nicht, haben die ihre Einladung bekommen? Nö. Nein. Jetzt. Jetzt schon? Ja, Ja. Jetzt ist etwas gekommen. Also, Quadcloud. Große Unternehmen können verkaufen, was sie wollen. Läufst du gerne? Ich verkaufe dir ein Auto. Du hast ein Auto? Dann verkaufe ich dir eins in einer dämlichen Farbe mit einem Spoiler. Niemand braucht ein Quad mit Turbolader, also verkaufe ich 1000 davon. Aber zuerst beschaffst du mir welche. Sie sind in einem Rennen in Raton Canyon. Wenn alle in Paleto Cove sind, wartet eine nette Summe auf dich. Also entweder habe ich es wieder völlig krumm vorgelesen, oder es ist einfach komisch. Das ist super Irgendetwas gemacht. mit Spoiler lackieren und... Ja, was schnurrt der? Das ist dann genau nochmal zulassen. Schade, dass nicht vorgelesen wird von demjenigen. Hey, was bahn ich? Hey, irgendwo am Berg oben. Ah, Ja, ich auch. Ihr seid da Ja, wir unten. sollten Ich mag Oh, mich was wieder mit- besinnen, welche das ist, aber ich sage jetzt nicht. Karre. Wisst ihr Nein, ich wisst muss ihr auch, schon. welche das ist? Ich muss einen Selbstmord machen. Ist das mein Karre Oh, da? nein, Ah da. ja. Okay. Ja, Ah, da ist ja gerade da vorne. Ah, Wisst ihr, welche, wo da jemand drauf hockt? ja, genau. Die fahren uns entgegen. Müssen wir ein bisschen aufpassen. Ah, da kommen sie doch schon rechts. Wieder sauber, der Straße, ne? So. Also Obacht, hä? Oh. Nein! Jetzt bin ich tot. Läuft schon etwas da Da oben? kommen sie. Ja, da kommen sie. Nein, verpasst es die Sau. Nein, es fährt mir einer über den Haufen. So ein Frust. Steh auf, du Mongo. Hey, nein, was ist los mit dem Typ? ey? Das habe mich extra so schön vorbereitet, alles für Katz. Also komm, vor. Hey, die gehen nicht runter, die huren Typen. Irgendetwas spuckt, hä? Schön. Ja. Scheiße. Scheisse, das ist wieder Gottverdammt, alles rutscht den Berg ab. So ein Putz. Ja, nein, das können wir vergessen. Wie haben wir uns so schön vorbereitet? Ich glaube, da gibt wieder eine schöne Selbstmordszene. Komm, ich fahre jetzt denen an und erledige die an. Ja, wie viel müssen wir echt holen? Alle vier? Ich denke, Ich habe keinen Jeder Töffel eine. und du fährst mit meinem davon. Nein, Schon. das sagt- Einen habe ich, aber ja. Ja, merci, Kaller. Was ist denn? Du hast meinen Töff. Ja, wo bist denn du? Mein Karren ist sonst noch da Ah, unten hab ich dich, irgendwo. warte, ich hol dich schnell schon. Ah, ich bin so ein bedeppter Sauhund wieder heute. Nix da. Nein. Also Knot, du bist am Filmen, hä? Ich habe unbrauchbares Material. Schon. Ja, ich mache alles falsch. Alles! Alles. Ja, ein bisschen mehr üben, hä? Schau, der Schulte habe ich auch neben den aufgefahren. Ich bin vorher schon gestorben, bin ich überfahren worden. Scheiße. Der Schulte. Ja, Muss ich ich jetzt schau mal da, schnell denen auf den Kärtchen. nachfahren? Ja, die verteilen sich, glaube ich, noch. Hat er mal einen Wegpunkt gemacht. He? Ah, huere nett, danke. Bitte! Ficholet! Sind die so schnell? Sorry. Dass du deinen Hut nie verlierst. Also einer liegt da auf der Straße, ein Quad. Ja, den holen wir sonst. Jetzt hole ich noch. Davy! Dreh durch! Das macht er wieder nicht mehr. Sind sie so schnell? So, Schüre sich. Also schauen wir mal auf die Karten. Wo sind denn die Assholes? Ah, die sind alle hintereinander. Das ist kein Problem. Glück. Die holen wir schon. Also noch zwei. Und der Weißt du, was ich- Digitron hat jetzt hoffentlich einen. Ich habe eher ein bisschen Bedenken, dass wir die den ganzen Weg wieder müssen zurückfahren Ja, eben. Ja. Kannst du ein Geschichtchen vorlesen? Müssen. Ja, ist gut. Es waren einmal die Spreitifax. For longer, longer time. Sie verfolgten eine ganze Episode lang Quadfahrer. Gut. Wieder einer auf der Straße. Und der letzte hole ich noch. Ich nehme den, ist gut. Der hat sich erledigt für mich. Wo müssen echt die fahren? Das, wahrscheinlich ist er jetzt dann gerade im Ziel irgendwie. Aha, das abbricht sogar, ja, das ist möglich. Das wäre Ja, ganz nein. Ich hab tragisch. gemeint, wir müssen alle bringen. Wenn du genau zugelassen hast vorher. So, Ja, ich sehe den Sind vierten alle- gar nicht. tot. Jetzt müssen wir halt den noch holen. Der eine ist am Strand unten. Nein, warte, ich hole ihn. Sie da sind. Jetzt wäre so ein Ah, ja, Autolaster noch gut. Ah ja, was ist das für ein neuer Laster, was es gibt? Dort kannst du, glaube ich, Autos hinter mir laden. Nachher rumfahren. Ich weiß nicht, ob das lustig ist. Also einen doppelstöckigen Autolader. Ja, Ah, das ist auch cool. irgendwo Sandy Shores sollte rumfahren. Kommt noch einer da hinten? Ja, ich bin unterwegs. Ah, okay. Leider keine Möglichkeit, dass wir die transportieren. Und der Laster Ja, fährt noch im Zeug 1,5 rum. Kilometer. Ja, ich weiß nicht, ich habe noch nicht gesehen. Live. Oh, das wird lustig. Was? Ja, wenn man den Der findet. Laster? Aha, Aha, kann man sicher ja, etwas müssen wir Platz schauen. machen. Die Spawn-Location. Zum Beispiel mit dem Cargo-Bob auflüpfen. Jeder ein Auto drin. Ja, ist ja geil. Ja, die Quads sind aber langsam. Ja, schon. Dürfen schneller. Fuck the Quads. Fahren wir wieder retour. Dabei habe ich gemeint, Quad-Prozessor sind die schnellen. Haha, ha, ha, ha. Hau mir auf mit Prozessen. Ah, oh no! Hey, jetzt hat es mich aber auch überschlagen. Ja, gibt's nichts mehr zum Holen? Nö. Ah. Willst du meine abladen? Ja, nein, du. Ich fahre danach. Kannst du mal. Schau, ja, dass ist nichts gut, passiert. falls ich sterbe. Ja, ist gut. Liegt immer bei einer Ja, an deiner Seite. Leck, mein Töpfer riecht wie eine Sau. Wer ist am Sprinten? Oh ja. Auf beiden Seiten. Scheiße. Ah, ja. Ach komm ey. Ist doch ein Gacki. Ah! Das ist schon das zweite Mal überfahren von einem Kollegen. Oh, das geht nicht. Gell? Nein. Das ist selten. We gotta call the sheriff. So. Der Digitron hat souverän abgeliefert. Mhm. Ich hoffe, er wartet dort unten auf uns. Ja, das wäre super. Ja. Ja. Leck, bin ich froh, haben wir die Mission erledigt. Mhm. Thomas, weißt du noch eine Mission, wo wir mal das zweite lang hatten? Ja, mit dem Streff, also mit dem Typ von denen, den wir haben müssen holen. Ja, wo dort am Highway Number 1 raufgefahren ist, oder? Ja. Die kommt sicher auch nochmal. Ja. Für die Aufsichtspiste fertig los haben wir doch auch so lange gehabt. Ist das auch nicht Ja, schon. Ah, ja, genau. Mit Ist das die Dreiteiler gewesen? Ja. Oder Brady! die Basis irgendetwas, die haben wir noch nicht aufgenommen. Basis? Dort haben wir etwa 300 Versuche gebraucht. Basisarbeit. Ah, okay. Ah, Ist ja noch witzig. Check Klau. Gut, unterdessen sind wir recht erfahren, oder? Ja, Schaffen wir schon. das ist korrekt. Ja, so dann halt, hä? Hat mich Ja, war gefreut. lässig gewesen. Jo, schönen Tag. Macht's gut. Ade zusammen. Adien.